Hallo liebe Fans, ich bin kein Mann der großen Worte, eigentlich wollte ich dich einfach nur für sieben wunderbare, geile, erfolgreiche Jahre bei euch bedanken. Ich kam hier als ich 19 war, jetzt bin ich bald 27, ich habe mich hier über die Jahre sehr sehr wohl gefühlt, habe mich immer gefreut hier am Wochenende vor euch spielen zu dürfen bei der ganzen Stimmung und jetzt ist es Zeit für ein neues Abenteuer, aber wie gesagt, ich habe mich hier sehr sehr wohl gefühlt über die ganzen Jahre und wollte mich so heute bei euch bedanken. Applaus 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 Es ist nicht mehr was ich sagen, danke für alles. Applaus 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 Applaus